Schönen guten Morgen von meiner Seite. Ich möchte vielleicht für den Kollege Franz Feio zu entschuldigen, den im Prinzip mit mir zusammen seit engem Jahr das Komitee de Konjunktur co-präsidiert. Er hat leider den Morgen Rapswert der Tisch gekommen und wir hatten dann zusammen entschieden, dass ich das Pressekonferenz allein machen. Effektiv, das ist schon EU hier, wo wir an einem System von Chômage partiell élargi funktionieren. In schwerer Jahr, in langt Jahr und einer ganz schwerer Zeit für die betroffenen Betriebe an die Leute, die Betriebe drohen, die Hand hinstehen als Patron. Aber auch ein ganz schwerer Jahr mit viel Ungewissenheit für die betroffenen Salarien, die am Prinzip just 80% von ihrem Lohn gekriegt haben während dem ganzen Jahr oder zumindest während einem Teil von dem Jahr. An Heinz sind die Erbessen, die finanziell Erbessen, sogar mehr hoch wie 20%, nämlich bei den Leuten, die ein bisschen mehr verdient haben. Weil, und das wissen wir ja, der Chômage partiell gedeckelt, dass bei 2,5 Mal den Mindestlohn, mehr kann ihn also nicht als Entschädigung rauskriegen, das beim Chômage partiell nicht ähnlich das wie bei dem normalen, an Anführungszeichen, Chômage-Indemnitäten, die ausbezahlt werden. Die finanziellen Abbußen als der dient. Ich will aber auch auf die psychischen Belastungen hinweisen, die an der Relation mit dem Chômage partiell entstehen. Die Gedanken, die in sich möchte für sich selber und für seine Familie. Wie geht es für uns mit einem Betrieb? Gibt es überhaupt eine Zukunft an dem Betrieb, an dem ich lange arbeite? Und wann ja, wie gesagt, die Zukunft dann konkret aus? Behalten ich die nämlich Arbeit? Behalten ich auch das nämlich Gehalt? Und wann nee, auf welchem anderen Betrieb kann ich eventuell unterkommen? Geht meine Grundformation durch, für überhaupt eine Chance zu haben, Arbeitsmarkt? Muss ich nicht Zusatzformationen machen? Sind ich nicht schon zu alt, für überhaupt eine Chance zu haben, eventuell eine andere Arbeit zu finden? Frauen, die an der Zwischenzeit Tausende und Tausende von Leuten zu Lützeburg zurechtstellen und das in der Politik zu helfen, Antworten auf die Frauen zu geben. Ich meine noch, dass in der Zeit ist, nur engem Jahr ein Taschenbilder zu zeigen, über die plakisch Zölen, ich habe gerade gesagt, schon mal partiell als wesentlich mehr, wie plakisch Zölen, hat eine ganze Reihe von menschlichen Reperkussionen mit zu einer Taschenanalyse gehört, selbstverständlich auch eine Analyse über die Zölen zu machen. Wie ich aber nach eine Vierbemerkung. Schon mal partiell als nicht gleichzusetzen mit zusätzlichen Congé, wie das oft von Leuten durchgestellt wird, die nicht an der Situation leben. Die Leute, die überwältigende Majorität von den Leuten, die im Moment am Chômage partiell sind, geben ganz gerne darauf verzichten. Das können wir auch leben. Das umso mehr, weil der Chômage partiell ja auch ganz strikt Konditionen gestrickt ist, die muss anhalten, für überhaupt können eine Indemnität Chômage partiell zu kriegen. Die erste und die wichtigste, also muss disponibel sind für den Arbeitsmarkt zu allem Moment. Das heißt also, wenn er gerufen wird, muss arbeiten können. Der wir natürlich auch näherens ernst schaffen während der Zeit, wo ein Chômage partiell geht, schon gar nicht schwarz. Ich meine, das versteht sich vom selber. Zu allem Moment muss er noch bei seinem Patron arbeiten gehen, wenn er gerufen wird, auch teilweise für ein enger oder 2 oder 3 Stunden am Tag, auch unregelmäßig an der Woche. Muss disponibel sein, für all andere Plätze unzuhöhlen, die eventuell von der ADEM angeboten kriegt oder den auch von seinem Patron angeboten kriegt, weil den zum Beispiel prätemporaire d'emploi mit einem anderen Betrieb ausgemacht. Und muss all die Formationen mitmachen, die in angeboten kriegt, sie wird vom Patron oder sie wird von der ADEM. Auch das soll, denke ich, hier gesucht gehen. Ich würde auch vielleicht mit einer Zahl aufhängen, während der Krise. Während der Krise hatten wir eine Moyenne von 18 Betrieben pro Monat, die Chômage partiell angefragt haben,
a wir hätten eng Moyenne vun Depensen vun 635.000 € pro Monat fir de gesamten Chômage partiell aus dem gesamten Land. Vom März 2020 op Februar 2020 hummer an der Zwischenzeit 985,3 Millionen Chômage partiell Indemnitäten ausbezahlt. Realement du sind 580,6 Millionen. Der wisst, dass man die echt feier meint, wie könnt ihr steht hier, der wisst, dass man die echt feier meint an einem System geschafft hun von Avancen, Demos waren 396,6 Millionen zu viel und Betrieber ausbezahlt gibt. Am Moment muss man auch ganz viel rekuperiert. Es bleiben nach 31,5 Millionen oder 7,95% Abstohe von den Avancen, die man zu viel bezahlt, und ich komme noch nach ein Jahr zurück. Ich hatte gesagt, vor der Krise hatten wir eine Moyenne von 635.000 €. An der Krise sind wir dann aber eine Moyenne gekommen von zwischen 8 und 49 Millionen €, die Chômage partiell ausbezahlt. Du seht schon die Enormität von dem Erfolg, den wir gemerkt haben. Die Chiffren sind regelrecht explodiert. Bis heute haben 15.379 verschiedene Betriebe vom Chômage partiell profitiert. Am meisten aus dem Bereich vom Commerz, 3.020 Betriebe mit 27.514 Salarien. Im zweiten Platz die Konstruktion, wo es 2.400 rund Betriebe waren mit 27.930 Salarien. Und im dritten Platz, der Bereich, über den in den letzten Wochen zu Recht ganz viele gesperrt gehen, der Horeca-Bereich mit 1849 Betrieben und 18.718 Salarien. Am Ganzen haben bis 151.322 verschiedene Salarien, Beneficiären, Chômage partiell gekriegt. Entweder also mindestens während einem Monat, entweder ganz oder auch nur partiell. 151.322, ein enormer Schiffer, den auch am europäischen Vergleich sowie den internationalen Institut EMCO festgestellt hat und den Platz an Europa gesagt wird. Am Verhältnis von den Leuten, die von einer Chômage partielle-Mesure konnten profitieren par rapport zu der Gesamtzahl von der aktiver Population. Bis Ende Dezember hatte ich gesagt, 151.322 verschiedene Beneficiären. Die allermeisten Beneficiären hatten wir am April 2020, wo wir nach einem Avancen-System waren, wo allein do schon 124.482 Leute von Chômage partiell profitiert haben. Zusätzlich geht den Schiffer natürlich rob, aber nicht mehr an dem nämlichen Tempo, wie das damals der Fall ist, sodass wir also bei denen 151.322 bis gelandet sind. Ab Januar geht es sowieso mehr schwer, darum auch konkret Zahlen zu rechnen, weil die Schiffer werden dann Blut gehen, wenn wir ja dezidiert hätten, dass ab Januar nicht mehr auf Posten gerechnet wird, mehr auf Arbeitsstunden gerechnet wird, also der Chômage partiell den E-Betrieb eventuell kann unhöhlen, nicht nur auf eine reduzierte Leute, 12 Leute, es wird ausgedehnt gehen, mehr das am Anfang Jitverein einzelnen Kind pur Stunden Chômage partiell kriegen, an der Chômage partiell, also du nicht mehr für Jitverein einzelne voll musst geholt gehen. Das ist also eine andere Rechnung ab Januar 2021. Ich will auch sagen, dass wir zusammen am Komitee de Konjunktur ja immer geguckt haben, wie wir den Chômage partiell aufpassen, immer an dem Willen, den Chômage partiell als Mittel anzusetzen, für die Betriebe zu erhellen, für die Betriebe vor der Faillite zu schützen, aber auch an dem Sinn, dass wir probieren, Betriebe zu motivieren, die nötigen Restrukturierungen vorzuhören, die nötig auch vielleicht Neugestaltungen, Neuorientierungen vorzuhören, für das sie auch eine Chance haben, für nur der Krise können zu funktionieren.
Bis so, dass man 10. November 2020, dass die Betrieber, die nicht zu den vulnerablen Sektoren gehören, dass die 15% von ihren Arbeitsstunden, so was da schon, dass 15% von ihren Arbeitsstunden können über Chômage partiell aufwickeln. Sie dürfen dann allerdings nicht entlassen. Die Betrieber, die aus den vulnerablen Sektoren kommen, also den Horeca-Bereich, den Tourismus, an den Evenementiell, die können 100% von ihren Arbeitsstunden über die Chômage partiell aufwickeln und sie dürfen ein Maximum von 25% von ihren Leuten entlassen, berechnend ab den 30. Juni 2020. Will also auch so, dass man an dem letzten Komitee de Konjunktur dann auch zusammen dezidiert haben, noch längeren Diskussionen, dass man ab Mai 2021, so wie wir es am Anfang schon am November, Dezember auch schon angedeutet hatten, die Regelungen nach einkehr werden ändern, dass also die Betrieber, die nicht zu den vulnerablen Sektoren werden gehören, just nach 10% von ihren Arbeitsstunden über die Chômage partiell können aufwickeln, und dass die vulnerablen Betrieber, die ich also für drüben genannt habe, aus dem Horeca-Bereich, aus dem Bereich vom Evenementiell, auch vom Tourismus, dann nach 50% von ihren Arbeitsstunden können über die Chômage partiell aufwickeln, mit der Bedingung allerdings, dass sie dann keine Leute mehr dürfen entlassen. Das ist also wichtig, dass die Zeit genutzt wird bis Mai 2021 für einen konkreten Businessplan für die jeweiligen Betriebe zu erstellen, für das sie auch eine Chance haben, dass von an der Ökonomie richtig umläuft, für das sie auch können so abgestaltet sind, dass sie eine Chance haben, für können langfristig auch weiter zu bestehen. Ich will sagen, dass die Konditionen, die ich genannt habe, natürlich auch Ausnahmen möglich sind. Und die Ausnahmen, die betreffen sie dann allen Guten. Es braucht die Konditionen, die ich genannt habe, nicht zu erfüllen, wenn ein Betrieb ist, der mehr wie 15 Leute hat, an denen ein Plan de Redressement vorliegt. Was sieht ein Plan de Redressement? Und der Plan de Redressement verlangt am Anfang, dass er seine Finanzlage etabliert, dass er seine Auftragslage beschreibt, dass er auch beweist, wie weit er ohne Chômage partiell wirklich nicht funktionieren kann, beweist den Stand von den Leuten, auch par rapport zum 2020, und beschreibt ihn an kurze Wörter, wie er sich vorstellt, dass es nur der Krise weitergeht. Für die Betriebe ab 15 Leute, die eine Delegation hat, geht das nämlich über den Plan de Maintien de l'Emploi, den entweder mit der Delegation ausgehandelt wird oder von der Kollektivvertrag an den Betrieb ist, den mit den 2 nationalen repräsentativen Gewerkschaften, das den muss mit denen ausgeschafft gehen. Eine dritte Möglichkeit, dass für die Akkorde, für die Konditionen nicht müssen zu 100% zu erfüllen, dafür darüber rauszugehen, was den Chômage partiell angeht, als dass in den Akkord interprofessionell als Sektor mit den Gewerkschaften schließt. Wir haben an der Zwischenzeit schon 4 so Akkorde interprofessionellen, einen für den Bereich Coiffeur, Tattoo und Institut de Beauté, einen für die Imprimerien, einen für die Garagen an Karosserien, also Karosseristen, an Metier de Santé, das sind also Zahnprothesenhersteller, Orthopäden, Bandagisten, etc. Also nach einkehr die Bedingungen, die ich für drin gesagt habe, von adaptierten Mesuren, von erleichtert dem Zugang zum Chômage partiell. Die Konditionen, die können außer Kraft gesetzt gehen, wenn entweder ein Plan de Redressement präsentiert, ein Plan Maintien de l'Emploi oder ein Akkord interprofessionell. Ich will auch noch einmal betonen, dass wir all die Regelungen, die wir heute präsentieren, dass wir die mit allen Sozialpartnern zusammen getroffen haben. Da ist es nicht immer einfach zu Akkorden zu kommen. Da will Leute ganz oft am Detail, der ist immer bewusst, dafür ist ja auch die Möglichkeit von den Ausnahmeregelungen geschaffen. Ich kann aber sagen, dass wir eigentlich alle Guten am Komitee de Konjunktur gemeinsamen Intérêt verfolgen, dass für so viel wie möglich Betriebe
für der Fait zu retten, dass wir wollen soviel wie möglich Arbeitsplätze erhalen und dass wir die Betrieber auch wollten und noch wollen Zeit gehen, für sich auf neue Situationen anzustellen. Wir haben auch gesehen, dass eine ganze Reihe von Betrieben, ich ging so in eine große Majorität von Betrieben, die Zeit auch genutzt haben, für neue Konzepte auszuschaffen, neue Ideen zu entwickeln, noch neue Arbeitspläne aufzustellen. Leider muss man aber auch feststellen, dass es eine Reihe Betriebe gibt, die auch nur einem Jahr das noch nicht gemacht und dann allgemein gibt von den Ökonomisten angeschätzt, dass die Betriebe ganz schwer werden kriegen. Chômage partiell wird doch bis Juni 2021 garantiert von der Regierung. Ich gehe allerdings davon aus, dass man auch über den Zeitraum raus den Moyen, die fantastische Moyen, den der Chômage partiell als Kindet für als Wirtschaft zu unterstützen, dass man den auch weiterhin werden gebrauchen, vielleicht mehr selektiv, vielleicht mehr zielorientiert, nicht mehr so flächendeckend, wie das der Fall ist, heute der Fall ist. Mit wird man sicherhin ein ganz wichtiges Instrument bleiben, für als Ökonomie zu schützen und zu stärken. Ich wollte vielleicht noch ob die Lächt meint agoen, weil man ja einfach immer ganz viele Diskussionen hätten, de Chômage partiell gif net mal Zeit ausbezölt gin. Ich will ganz klar soen, dass nur dems, dass man net an engem avancen System waren, also ab Juli 2020 in verschiedenen Chlor-Bedingungen muss erfüllen, 4 Apps aus dem Dëppen vum Fonds pour l'Emploi für de Chômage partiell heraus können zu kreen, an der das da se nur dems, dass den Arbeitsmond aufgelegt was engerseits sein Dekont mischt bei der Adam, wieviel Leid respektiv wieviel Arbeitsstunden dann effektiv auch an dem Chômage partiell verbot gesinn, an op der anderen Seite natürlich auch en Dekont mischt och se Analyse se Schifferen meldt bei der Securité sozial wert die Leute, die dann eventuell am Chômage partiell verbrut hun, werd die dann noch verdingt hun. Wann mir net wissen, wat Leiit normalerweise verdienen, dann as het für alles onmöglich Apps auszubezahlen. Das also ganz klar, wann de Mount River ass, wo Leiit am Chômage partiell waren, muss in 2 Sachen machen, die kommt machen bei der ADEM, an op der anderen Seite seng Salarien, so wie dat auch an der normaler Zeit muss machen, bei der Security Sozial melden, mat ihrem Verdienst, an dann geht in die Suen ganz sehr ausbezahlt. Ich hatte schon ein paar Mal gesucht, wir haben uns engagiert, innerhalb von 2 bis 4 Wochen, wann die 2 Bedingungen erfüllt sind, auszubezahlen. Das auch immer geschieht, und das geschieht auch. Ich will hier ganz klar sagen, dass wir für den Monat Dezember 5.404 Demanden haben. Davon sind 3.601 Dossien, die sind bezahlt. 871 Konten sind nach an Attente. Ob schon den Datum für letzten Delay für aufzugehen, gestern aufgeliefert, den 21. Februar. Wir werden durch die Schwangere gucken, aber wir werden hier nicht die Delayen halen, die am Prinzip da sind, weil nur nach den Konten noch kommen, dann holen wir die selbstverständlich auch nach Matt an Betracht. Wir haben nachher den Abruf für die Betriebe, die das noch nicht gemacht haben, für hier de Kont vom Dezember 2020 für dat dann aber so sehr wie möglich notzuschießen. Ich hatte gesagt 3.600 Dossien, 601 Dossier sie bezahlt, 871 fehlten de Konten, bei 564 fehlt Deklaration bei der Securité Sozial, so wie ich drin gesagt habe, 368 Demanden sind an Tretement, da gehen an den nächsten 2 Tagen bezahlt, sind also die Konten rankommen an dem Delay, wo ich für drin gesagt habe. Wir schwätzen also hier vom Chômage partiell, die réellement dû ist für den Monat Dezember. Der Chômage partiell vom Monat Januar, da hatten wir 5.259 Demanden, die angeholt sind. Davon sind 1.125 Dossien bezahlt. Bei 2.159 Dossien fehlt nach dem Dekont. Du hast ein Delay für daran zu gehen, den 31. März 2021. An 1334 Deklarationen bei der CSSS sind noch nicht gemacht, während 641 Dossien
an den nächsten 2 Tagen können ausbezahlt gehen, weil die lo rakommen sind. Ich wollte denken, so und für ein d'envergure zu so aber von kompletten Dossien, die man nicht können ausbezahlen, weil man eben Tonnen tun, auf dem wir als können bezahlen, für sie können auszubezahlen. Dann es vielleicht ganz interessant, dass für den Chômage partiell wie die an den nächsten 4 Monaten gelaufen was iwwer avancen. Ich hatte für gesucht, insgesamt sind über DW von den Avancen 396,3 Millionen zu viel ausbezahlt gehen und Betrieber. Remboursiert von denen Summen, die zu viel ausbezahlt gehen, sind da am Moment 364 Fenke vu 4 run. Net dass ich dat lo falsch so. Die Avancen, die zu viel bezahlt wären 396,3 Millionen. Wat man bis lo remboursiert krit hun, dat sind 364,8 Millionen. Et bleiben also 31,5 Millionen opstoen, dat sind 7,95%, die man mussssen bei denen Betrieber rekuperieren, die trotzdem, dass wir do 3 bis 4 Mal opgerufen gesinn für die Suen direkt zu bezahlen, dat bis lo net gemerk hun, dat sind am ganzen 1312 Betrieber. Ich will auch ganz klar sagen, dass bei den 1312 Betrieber eng Reihe dabei sind, die von der Krise nicht so net, aber ganz wenig betroffen sind. Betrieber aus der Industrie, aber aus der Konstruktion, wo man auch noch dem feierten Rappel auch nicht mehr werden nur gucken an die Suen über die Moyen rekuperieren, die als dann zur Verfügung stehen. Ich wollte vielleicht noch etwas aufschließend zum Bereich vom Horeca, den als von den Bereichen aus den am meisten sorgen möchte. Biselo hun wie gesot 1849 Emploieren davon nach Gebrauch gemerk fir iwwer der Chômage partiell dann Suen ze kreieren fir Leiit ze bezzuelen, 18.727 Salarien an der Läng an den Horeca-Bereich sind 154,4 Millionen ausbezahlt gibt. Bei den Avancen also so, dass auch aus dem Horeca-Bereich nach Suen opstehen, da das rund 1 Million Euro, das sind 5,50% von denen Suen, die sich so viel ausbezahlt gehen, als den Horeca-Bereich ugehen, das sind 114 Betrieber, die also ob die dorten Erderweis nach Suen, wenn nicht so schüttelt sie mit der selber die Suen, aber nein, müssen gehen 114 Betrieber, die natürlich, wenn sie neide Monaten machen, die Suen da von dem aufgehalten kriegen, werden sie dann von uns zu gut hätten und so, ob der weiß, hier Schuld dann können begleichen. Ich meine, das wären ganz viel Zöllen. Ich hatte am Anfang gesagt, das ist eine ganz technische Geschichte. Dat heute mir op der anderen Seite also natürlich etwas essentiell gebraucht hun für als Land für viel Schlimmen zu schützen und dafür will ich ganz speziell all den Leute an den Administrationen ganz großen Merci so und viele Administrationen die geholfen von für das dat konnten realisieren weil das vielgestalten und dafür von Menge Seite am Numm von der Regierung große Merci und die Leute die dat gelesen haben. Ich hatte für gesucht von rund 600.000 Euro, 630.000 Euro, die hinaus bezahlt wird, an einem Monat auf bei Moyen von 50 Millionen zu kommen. Das setzt natürlich voraus, dass sie viele Arbeitsprozesse hat müssen ändern, viele Prozeduren noch hat müssen anpassen. Und dafür ganz große Merci und die Leute, die das gelesen haben. Am Namen von denen, die dann den Chômage partiell kriegen. Damit wäre ich fertig mit meiner Präsentation. Selbstverständlich probieren ich bald frohen, die von den Leuten von der Presse kommen, so gut wie möglich zu antworten. Christian Claire, Radio 100,7. Der hat gesagt, die Welt verhindert natürlich evitieren mit dem doten System. Hat er ein Video darüber los schon, ob das zum Teil reüssiert?
Ich meine, für die Jahre 2020 schon mal nicht nur ein Widruck, aber du hast ja eine Garantie, weil wir gesehen haben, dass am Jahr 2020 Veriten unter dem Niveau lungen von dem, was wir 2019 hatten. Es kann also davon ausgehen, dass den Chômage partiell geholfen wird, eine Reihe von Betrieben über Wasser zu halten, die sowieso eventuell Schwierigkeiten kriegen. Das ist allerdings keine Garantie, dass am Jahr 2021 auch nach Reinkeiere so Werte kommen, weil man ja kontinuierlich auch mit der Möglichkeit auch Aufgänge sind, wir als Betrieb können von Chômage partiell können nicht profitieren. Da wissen wir, sind am Anfang Aufgang von 100%, da sind wir löse Aufgänge an denen Betriebe, die nicht vulnerabel sind, von 25% auf 20%, auf 15% Haut, und dann ab mehr auf 10%. Wie gesagt, da sind eine ganze Reihe von Restrukturationen geschieht, Leute, die Pensionen gegangen sind, die nicht ersetzt sind, auch Leute, die sich an einer Arbeit selber gesicht tun, auch Leute, die von sich als Initiativ geholt haben, sich auf der ADEM gemeldet haben und da vermittelt gesehen. Aber wir sehen einfach nicht, wie das sich wird auswirken, wenn wir so mal am Ende des Jahres 2021 löse an Normalität zurückfahren, dann kann ich davon ausgehen, dass die Verhältniswerte Werte an Blut gehen, und darüber muss man uns präparieren. Die hat den Datum vom Mai genannt, wo Bedingungen dann auch am anderen kann ich dann davon ausgehen, dass das für ihr auch in Delay ist oder in Datum ist, ab dem auch eine Ouverture zum Beispiel am Horaska-Bereich wird möglich sind. Du wirst das, ob die dote Frau nicht kann antworten, weil dat sich nicht mat drin hört, wie die wirtschaftlichen Tölen sich entwickeln. Das ist ein Aspekt von der Diskussion mit den allerwichtigsten Aspekt, dass die Sanitärsituation, an die kann ich beim besten Willen nicht vorausgesehen hoffen, dass es schon echt möglich ist. Mit das ein Werk Hoffnung, die kann ich aber nicht versprechen. Dann eng froh, der hat gesagt, also eng von den Bedingungen aus da sind, wann am schon mal speziell ist, auch ein Job muss können unholen, den dort einem engem proposiert. Geschieht das dann, also möchte da do Proposen, die dann noch dann eben vorher muss Alkohol gehen. Ich hatte für drin gesagt, es gibt eine Leute, die am Chômage partiell sind, die von sich aus die Initiative geholt haben, dass sie sich bei der ADEM gemeldet haben, und die kriegen selbstverständlich dann noch von der ADEM dann noch geholfen, weil wenn ein erbisches Ubit, bei denen Leute stellt sich sowieso nicht froh von muss, weil diese Frau für eine andere Möglichkeit zu kreieren, und die hören das dann noch runter. Ja. Mhm. Lascht Follow von mir nach zum Ersatzgehalt, weil nicht direkt natürlich Heimat dazu dienen hört. Da war ja Deputiert Madame Hartmann von der DP, die lascht vormänglisch Bertel gesucht hat. Sie gave echt dafür plädieren, für aus dem Fonds pour l'Emploi das auszubezahlen. Die sieht anderer Meinung, geht am Niveau von der Regierung eine Unähnlichkeit zu dem Thema? Nee, ich meine, die Regierung hat ja zu dem Thema ganz klar Stellung geholt, nachdem das Duell gesucht wird, dass durch die Eden, die durch das Mittelstandsministerium und das Wirtschaftsministerium dezidiert gesehen, respektiv proposiert gesehen, und die Regierung hat dezidiert, dass das Thema vom Tisch ist. Ich kann euch für die Regierung klar so den Kommuniqué zusammen mit Herrn Delles am mehr gemerkt gehen, damit aus der Diskussion für uns River de Fonds pour l'Emploi könnt es denen viele Gründe, die ich ganz am Anfang genannt habe. Nicht afro, de Fonds de l'Emploi als nicht dafür für Indemnitäten auszubezahlen mit de Fonds pour l'Emploi, als dafür für eine aktive Arbeitsmarktpolitik zu machen. Und wir haben eine gewisse Philosophie an der Arbeitsmarktpolitik zu Lützeburg, an der das dass wir als erste Aufgabe haben, den Leuten eine Arbeit zu vermitteln. An Recht an zweiter Linie könnte die Situation, wo wir Indemnitäten bezahlen und Leute, aber wenn wir die Indemnitäten bezahlen, dann müssen sie sich an eine Reihe von Bedingungen halten, die ich ganz am Anfang abgeschwert wird. An die Bedingungen, von denen ich drüber geschwert habe, die kann ein Independent per Definition nicht erfüllen. Erstens, weil sie nicht erfüllen, und zweitens, weil wir auch gar kein Interesse haben, dass sie erfüllt, weil wenn sie erfüllen, dann gibt das ja heißen, dass sein Betrieb zumachen. Und das wollen wir nicht, wir wollen unterstützen, dass sein Betrieb nicht zumachen muss. Und dafür ist der Fonds pour l'Emploi das falsche Instrument für so eine Indemnität auszubezahlen. Dafür hat es schon eine Proposition gemacht, wann ihn das will machen, wen das eventuell kann realisieren. Die Regierung wäre auch damit einverstanden gewesen, für einen Teil von der Verantwortung zu überholen.
mit de Hummer vun der Klo gesot krit, dats dat fir sie zu diesem Moment keng Opioun as an dummer aus de Diskussion vum Tisch. Das Position vun der Regierung bleif natürlich all Deputéierten freigestalt seg egen Menung dozo zu hunn, dat war an der Vergangenheet so, dat as haut so dat zolle an Zukunft so bleiwen mé an der Regierung die Divertéfro keng onkeet. Merci. Bonjour, Thierry Labro de Paper Jam. Ce que je ne comprends pas, c'est pourquoi est-ce qu'on fixe la date du mois de mai comme limite, alors que pour la plupart des entreprises, étant donné que la vaccination avance au rythme d'escargot, rien n'aura changé jusqu'au mois de mai, donc ils auront toujours la même configuration de leur business, c'est-à-dire les charges fixes, le personnel à payer et pas d'activité possible, c'est notamment le cas dans l'ORECA. Pourquoi est-ce que cette date du mois de mai est fixée comme ça? Ich meine, dass Agin schon Pusache man den vermittelt. Mehr Spezel ha net iwwer fré fixe, weil die am Chomage partiell tout simplement neicht zu dienen. Mehr Spezeln just iwwer Zahlerein. Dat hecht also, dass die Betrieber déi nach können vum Chomage partiell profitieren, dass die also un eng Reif vun Konditionen gebunden sind. Die Hummer vom Ufang wo 100% war, wo ihr kommt einfach ragin, dass in der Schwierigkeiten kon den bis zu 100% vu senger Leiit am Chomage partiell ass net war ganz am Ufang echt verneint vum iwwer ein Avancesystem gefu sind. Douf no immer kontinuierlech Rofgängen, weil man jo auch die Restrukturatiounen an de Betrieber wollen begleden. fir gesot war bei 25 Schweizer Nummer von denen net vulnerable Betrieber, war bei 25%. Dat mengench 25% wärmer August am September August a September, du si immer Rofgängen op Nepal, dat wär Juli an August wärmer 25%, September, Oktober wärmer 20%, an November an Dezember si immer op 15% Rofgänge, wo man och haut nach sinn. An schon am November, Dezember hummer am Komitee de Konjunktur gesot, dats man loser loest an Rof gehen, op die 10% die lo ab Mei gëllen. Demos wärmer so der Meinung, dat zoll schon ab April geschéien, mé no längeren Diskussionen am Komitee de Konjunktur, hummer es der Lodrops geeinigt, dass ab dem Mei dann just nach 10% von de Leiit können am Chomage partiell sinn. Wie wat Mämer dat net fir de Betrieber eng administrativ lächt opzubürden, méi well man gieren hätten, dats och vis-à-vis vun hireieren Salarien jo och eng gewësse Verantwortung iwwerhëllen. Dat heißt, och die Salarie muss jo irgendwo enker Kloheet tun, wat mat hinne geschitt. Dat war de Jamofang gesot. Hunne iwwer hat eng Chance an engem Betrieb oder wann de Chomage partiell engkeier ausleef ginint dann Äwer rausgehalt. Da wären die Leider an der Situationun, dat se wären engem Joer immer schon wären engem Jo am Gang, so go eventuell nach Mailäng, wie du gesot 80% von ihrem Lohn kommen, an dann Äwer am Chomagland. Und dafür haben wir gesagt, wir probieren das kontinuierlich aufzusetzen auf die 10%. Und dann haben wir einen Unterschied gemerkt par rapport zu den vulnerablen Bereichen, wo wir bislang immer noch 100% hatten, wo wir auch noch bis an den Mai 100% autorisieren. Und dann sagen wir, ab dem Mai müssen auch da können Tri machen, müssen auch da können so, was die allgemeine Regel angeht, es sind dann nicht mehr 50%, weil du musst wissen, dass du dich als Betrieb muss eine neue Situation erstellen. Entweder du kannst mit 100% Denker weiter bestehen, wenn das dein Plan hast, dann musst du das nachweisen, über Plan de Redressement, dann musst du das nachweisen, über Plan de Maintien de l'Emploi, oder aber über einen Accord intersektoriell. Dann könnt er doch genehmigt, aber wenn du das nicht kannst, dann, wenn es klifft, dann probiere aber löse dich zu restrukturieren. Das ist ein bisschen die Approche, die wir gemeinsam gewählt haben. Und ich so nachher, da haben wir gemerkt, zusammen mit den Gewerkschaften, zusammen mit den Patronatsorganisationen und auch Regierungsseite, weil wir natürlich ein Interesse haben, dass die Betriebe sich auch selber auf den Weg machen und einen neuen Businessplan für sich entwickeln. Vous avez parlé un tout petit peu des avances que vous n'avez pas encore récupérées, mais la semaine dernière, il y a eu une perquisition spectaculaire à Luxembourg dans une entreprise luxembourgeoise soupçonnée de fraude au chômage partiel. Est-ce que vous auriez un indicatif, quelques chiffres sur la fraude au chômage partiel? Nee, dat kann ich natürlich net. Der gesieht, wir sind natürlich aufhängig von den Informationen, die wir aus den Betrieben kriegen. Den Problem besteht daran, dass man mit all den kleinen Betrieben müssen die Leute unterschreiben, iwwer die Delegation respektiv iwwer sich das bestätigen, dass sie de Chomage partiell
Kit. Dat hecht immer natürlich an enger Situation, wo Leiit her no mis Appppes ukloen, wo se selber mat impliéiert wären, dafür as das relativ schwierig. Mir gëtt awer Fall, wo ganz klo herauskënnt, dats het Froden gëtt, an die ginn dann weiter un de Park geleet. Eng noch klacht voraus enkeier eng Diskussion opkom, wo eng Gewerkschaft Betrieb beschëllecht, dat du net proper gespielt zu hunn, dann kommen natürlich Kontrollen, michch will awer auch ganz klar so muss bewiese gin, dat dann froh den gisinn, mir sind hainer immer an engem Land, wo d'Unschuldsvermutung Präsumption d'innocence zielelt, dofir wëlech ken fir verurteilen. Me Wammer Reklamationune kreen, kreen dat doch einst durch anonym, da ginn Kontrollen gemerk, a wann Undeutungen do sind das froh den gemerk, da ginn se auch oni zu zecken in de Park weiter. Dernière question, la semaine dernière on a beaucoup parlé du crément dans les avions de Luxair. Au-delà de cet aspect peut-être un peu anecdotique, il y a les difficultés du groupe Luxair compte tenu des restrictions de voyage, etc. Est-ce que l'État examine déjà par exemple une recapitalisation du groupe ou des mesures d'aide particulières à la compagnie? Ich menge bei der Luxair so, dass man eng national Tripartit hatten, wo en ganz Reihe vun extra mesureuren, die so am Chômage partiell net firgesi sinn, desideiert goufen. Natürlich ass och an dem Restrukturationsplane vun der Luxair de Chômage partiell e ganz wichtig Element. Anschat fir Dr gesot, dat ich markent firstellen, dat zum Beispiel Stonnenzull, wo in den Urrecht huet op Chômage partiell, dass man dé werden an Glut setzen, dat in ënner Umstände ganz Joer lang, ganz Kalenderjoer lang kann vun Chômage partiellsmesuren profitieren. Dat setzt allerdings voraus, dat können man net verallgemengeren op all einzelne Betrieb, den net ëffet, dat setzt allerdings voraus, dat se Plan de maintien de l'emploi gemer ass an der méger Vierstellung setzt och voraus, dass du gemeinsam ofkommen tschen Regierung an Sozialpartner do was, an der ken den sich firstellen, dat in de Chômage partiell op ganz Kalenderjoer ausweit. Wie gesot Luxair as an der dotach Situationun ArcelorMittal as an der dotach Situationun am Häte jo och an denen zwee Akkorden Tripartit, sektoriellen Akkorden Tripartit jo och ganz klar ugedeit, dat d' Regierung will op den dote Weg goen. Merci. Sos nach Freund? Wann dat net de Fall ass, dann sonch vielmals merci.